Warum huste ich immer noch, obwohl ich Medikamente nehme? Vielleicht sind die falschen Medikamente oder die Dosierung stimmt nicht. Aber ich habe alles genau nach Anweisung eingenommen. Gab es noch andere Symptome oder Veränderungen in Ihrem Alltag? Nein, nichts Ungewöhnliches. Was könnte es sonst sein? Wir sollten vielleicht weitere Tests machen, um sicherzugehen.